Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Mit dem lieben Mando. Hallo, wir sind auch dabei. Auf der Partymeile. Jo. Och, a Party. Fauli, du gehst wieder weg. Bist ein Guter. Warum? Ich hab den Fauli grad da gehabt. Der hat Anmod gemacht, das war ich nicht. Der Fauli, nicht der Foli? Nein, der Fauli. Der Foli liegt auf der Couch. Der Foli sitzt bei mir in der Kapuze drin und der Fauli ist hinter mir und schaut so dumm. Ja, jeder tut, was er kann. Ja. Und eine ist slow. Halt aus! Halt! Bin hängen geblieben. Ja. Mitten im Rahmen, weißt schon. Ja, mitten um die Rosette. Mitten um die Rosette. Also irgendwie verfolgt's mich grad ein wenig. Wirklich? Oft bin ich auch noch festgehalten. Na, mir geht's gut. Also grad im Moment. Was, das sind so kleine Wichser, die wo sich einfach denken, hey, wenn ich nicht weiterkomm, kommst du auch nicht weiter. So Auge um Auge, Zahn um Zahn, weißt schon? Zahn um Auge und Auge um Hirn, oder wie? Moritz, hast du auch geschafft? Hast nicht geschafft. Weil ich einfach ein kleiner Kasperlkopf bin. Musst du da nicht? Ja, weiß ich nicht. Okay. Hast du Urlaub? Nein! Hoppa, da haben wir drin. Mando, wo bist du? Hallo, Mando! Ich brauch noch ein bissel. Ich kann dei Gsicht sehen, Mando. Ja, das find ich toll. Was, Mando? Aber ich glaub, es ist noch machbar. Ja, sehr klar. Oh. Das machst du mit links. Hui! Oh, ho, ho. Hi, hi! Was sind denn das für Spielchen hier? Oh, das war aber ein bisschen eng. Ich mag das nicht, wenn's so eng ist. Ach so, eh nicht, Mando. Nö. Die Wippe. Ach na, bitte nicht, Herd. Oh Gott, Herd. Na, bitte. Ach komm, Mando. Lass uns doch ein bisschen wippen. Lass uns doch ein bisschen wippen. Hoffentlich bin ich vorn, dass ich irgendwie noch, ja, ich kann durchrushen. Okay, let's go. Let's go. Aber Mando, ich halt dich fest. Nein! Du tust gar nix. Sonst spiel ich mit dir nicht mehr. Bin gleich runtergefallen. Bin nicht einmal auf die erste Wippe gekommen. Ich schon auf alle Fälle. Ich bin mit beim ersten Rutsch dabei. Das ist schon mal gar nicht so verkehrt. Ich bin beim hinteren Treffen dabei. Oh, nice. Nice. Okay. Nein! Weil du. Ich sehe da Chance, dieses Spiel zu gewinnen. Ja, Mann, du! Nicht, oh, ja, nicht anlangen! Nicht anlangen! Mei, hey, du, sag, wie blöd kann man sich denn stellen? Weiß ich nicht. Anscheinend ziemlich doof. Warum, Mann, du? Weil wenn ich so weiter tu, nicht einmal ins Ziel komm. Ah, ich bin Zielgerade. Du musst dann mit dem ersten Schwung mit, ansonsten ist keine Chance. Oder ist Ja, ich bin ja gleich vor der ersten Wippe runtergefallen. Mann, du, Mann, du, gib Vollgas. Vollgas? Vollgas. Ja, okay, Mann, du. Du machst das sehr gut. Mei, oh mei. Die sind sicher nicht geier. Um mit dir, um mit dir. Gleich hast du's, gleich hast du's. Schaff ich nimmer. Immer mit der Ruhe. Vergiss. Okay. Die warten da alle schon. Scheißdreck. Okay. Das liegt alles in meiner Hand. Ich hab Angst. Leider nein. Leider nein. Ich will nicht, dass alles in meiner Hand liegt, Manu. Ausweichmanöver. Aber das machen wir schon, Manu. Ich werde die Ehre der Faulix-Tiere retten, okay? Manu, du machst das. Ich glaub nicht, aber ja, okay, das mach ich. Puh. Aber Mando macht das gut. Mando. Bester Mitarbeiter. Kannt i jetzt runter auf den... Wow! Ich mein, ja gut. Oa drum hätt's aa da, gell? Ja, natürlich. Okay, werft's emol da rechts, links um e bissel was, weil sonst seh i da schwarz. Net eher so orange oder grün? Kannst du da mal was umschmeißen, bitte? Ja, irgendwie da, ja, auf die andere Seite, da was umschmeißen. Mando, du machst das! Ich mach das! Locker easy! Ich mach das wirklich! Der Mando ist ein Guter, der Mando ist ein Guter. Da freu i mich aber. Der Fat Dog Slim. Oh, der winkt noch. Hallo. Und der Fauli und Foli sind immer dabei. Alles klar. Es sind 18 Kontrahenten übrig. Die Schlacht hat begonnen. Schneeball-Überlebenskampf. Schneeball-Überlebenskampf. Kinder, es is Trick 17. Aber Mando, ich kann gar nicht zu dir gehen, weil da kann mir dann nichts passieren. Ja, scheiße, also is da schon was passiert, ansonsten kannst du zu mir gehen. Ja. So, da gehen wir hier ins Eckli und normalerweise kommt da nix hin. Okay, scheiße. Oh no! Was hast denn du grad gemacht? Ja, das ist die Roboter-Animation. Ah. Und das ist blablabla. Und das ist Hallo. Und das ist Hua. Also ich möcht nix sagen, aber dreimal hat's das schon. Viermal. Na, oh! Ich brauch einen anderen Place. Das passt da nicht. Wo haben wir denn noch ein paar freie Lucken da? Da, schau her. Da ist er. Da ist er, my place. Place to be. Und wieder ein Elektroroboter. Ja gut, jetzt kannst wirklich gute Chancen haben, dass du's überlebst, du. Ich mach so komisch, ich schau mal, wie sich da meine Hosen verzahlt. Das ist ja der Wahnsinn. Ja, ja. Ha! Na sag mal! Na, jetzt gibt der Rush zum Finale. Ah, es kommt wieder nur auf Teammates drauf zusammen. Scheiße. Oh, der Mando ist geladen in der Energiekontrolle. Was war denn das? Das war meine Roboterstimme. Hast du grad in die Steckdose reingelangt? Ja, das auch. Okay. Okay, ich start hinter. Mal schauen, ob ich überhaupt noch so eine Energie Jo, jo, jo. Hallo, dut's nicht streiten. So. Hallo, dut's nicht streiten, lasst mir mal in Ruhe. Ja, genau. Oben ist in die Mitte gelaufen, dass wir immer gleich zwei. Genau. So. Genau. Drim, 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 drim. Das war nicht sorgfältig, aber das macht nichts. Weil da vorne nur noch wenig Dinger frei waren. Da sag ich schon sehr, dass ich noch mehr bemalen kann. Aber das haut hin, das haut hin, das haut hin, das haut hin. Ja. Das haut hin, das haut hin um fünf. Knapp, aber knapp. Also so knapp hätt ich vorher nicht gemacht. Boah, na, kurzzeitig hat's noch mehr ausgeschaut. Ja. Finale! Oh. Na! Jawohl! Genau das, genau das, was kein Mensch kann. Das stimmt allerdings. Leute, wir müssen unseren Spirit sammeln. Die Mentalität spielt eine Rolle, die nicht zu verachten ist. Schafft doch das eh nicht. Sag niemals nie. Sag niemals nie, Herr Frau Doktor. Ja, Frau Doktor. Geht's weiter? Jawohl. Oh. Nein! Oh. Mal weiter. Und gradaus durch. Glaub ich net. Nein! Es geht nach rechts. Was is denn diese Scheißen? Jetzt is es aber durch. Wenn er sich net dumm stellt. Mann, du! Ja, nein! Nein, das gibt's net! Du musst fei greifen. Ich hab griffe. Nochmal! Ich komm net hin, ich komm net hin, ich komm net hin. Nicht übermütig werden. Okay, lieber Zeit. Oh. Das war mein erster Sieg gewesen. Ja, das war er. Gut, auf alle Fälle, ich hoff, es hat genauso viel Spaß gehabt wie mir und ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Oh, fuck. Arrivederci und ciao. Im Herzen ist er unser Gewinner. Ah, ärgert mich das jetzt.